Ja, ich verzähl wieder mal Scheissdreck. So. Da kommt dann noch Fackeln. Dann haben wir jetzt den Gang da ausgekurbelt. Und dann können wir das noch auskurbeln da. Wunderbar. Wir verbröteln dort unten wie das Kurbel, aber das ist eigentlich, nein, wir verbröteln gar kein Kurbel. Wir tun alles Kurbel, das wir ausgraben, tun wir wieder einsetzen. Wir tun da voll krass recyceln. Also eigentlich nicht, weil, also doch, eigentlich schon, weil wir dann ja Stein zu Kurbel recyceln. Und dann da unten reinhacken. Das ist sehr umweltfreundlich, da, was wir da machen. Gut, Minecraft ist ja sowieso umweltfreundlich, außer man hat den komischen Mod drin da, wie heisst der? Wo man da kann Industrieanlagen bauen und Kraftwerke und weiss nicht was alles für Produktionsschienen. Dann ist man also sehr umweltschädlich da. Hat also die Greenpeace da gar nicht gern. Nein, wir haben nichts gegen Greenpeace, aber nein, voll nicht. Lassen wir es jetzt. Es ist ja gut, ich bin ja eigentlich auch dafür, dass man ein bisschen der Umwelt mehr Sorge gibt. Weil irgendwann wird sich die Natur mit einer Naturkatastrophe rächen, glaube ich. Und das ist nicht schön. Das kann ich jetzt schon sagen. Man sollte ein bisschen unserer Natur auf der Welt sollte man ein bisschen mehr Sorge haben, finde ich. Aber eben, ich bin auch am Zögeln und da am voll krass am Strom verbröteln, wo übel unnötig ist. Das ist ja auch nicht gerade gut. Aber eben, ich meine, wenn ich jetzt da nicht würde zögeln, hättet ihr da nicht so viel Spaß und ja. Lassen wir das Thema sein. He. Das ist nicht so nötig. So, dann haben wir jetzt das auch. Und jetzt können wir endlich nicht in den Nether gehen. Und zuerst muss da die Fackel hin. Und dann können wir jetzt endlich nicht in den Nether gehen. Verschissen. Habe ich etwas falsch gemacht? Nein, er muss doch 2 hoch sein und so. Aha, da kommt's raus. Das hätte man vielleicht zuerst so ausprobieren. Das heisst, man kann in Tropicraft kein Nether-Portal bauen. Geil. Oh, ist cool, muss ich also sagen. Aber die höchste ist schon, oder 3. Oder jetzt 4 so. Nein, es sind doch 3. Das schießt mir jetzt gerade ein bisschen, jetzt schießt mir jetzt gerade ein bisschen an, muss ich sagen. 3, oder? Ja, egal, schreibt jetzt einfach in die Kommentare oder ich kann es ja selber nachher noch anschauen, wenn das da unten falsch ist. Aber so wie es aussieht, ist das in die Hose. Das hätte man vielleicht vorher sollen ausprobieren. Egal. Fehler passieren und das ist jetzt ein grosser gewesen, aber das ist ziemlich gleich. So, dann haben wir da schon wieder etwas Unnötiges gemacht. Es tut mir leid, ich habe das nicht gewusst. Ich hätte es vielleicht sollen vorher irgendwie mal ausprobieren. Aber ja, das Let's Play ist ja auch ein bisschen dafür da, dass man etwas ausprobieren kann. Du kannst jetzt schlafen, es sind Monster. Wo hat's? Da hat's eine fette Spinne. Oh, wer fett das die ist, die müssen wir jetzt gerade abschlagen. Tut mir leid, Spinne, du störst. Tschüss. Jetzt ist sie hoffentlich verreckt. Bist du verreckt? Nicht, hä? Wow, jetzt können wir pennen. Juhu, Schnarr, Kutter. Sauber. Ich weiss schon, warum das Bett da so verdreckt ist. Aber ich sage jetzt nicht, warum. Weil ich's nicht weiss. Ja, ist lustig. Gut. So, und dann haben wir was noch zu machen. Wir müssten mal noch ein bisschen unser Ding erweitern, aber das können wir auch in der nächsten Aufnahme machen. Das heisst, ich mache jetzt wieder Aufnahmepause. Es tut mir leid, dass ich das da unten so verschissen habe mit dem scheiß Nether-Portal da. Das regt mir jetzt gerade auf. Aber egal, dann haben wir halt dort unten so einen unnützen Raum und das ist auch gut. Dann kann dort der Workbench sein ein bisschen verschimmeln da. Das ist auch etwas, oder? Workbenches muss man auch mal ein bisschen verschimmeln lassen, sonst werden die immer so benachteiligt. Und ja, wir haben aber gleich das Aquarium da geschafft da. Das geile Aquarium da. Und darum gehen wir jetzt da vor das Aquarium gar nicht da und bewundert noch ein bisschen die coolen Fischli. So, also, dann wären wir jetzt fertig für die Aufnahme und ich hoffe natürlich, es hat euch gefallen. Ja, es wäre geil, wenn ihr meine Videos würdet liken, abonniert, die, die mich noch nicht abonniert haben, es wäre geil. Und ja, ich danke euch vielmals fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen! Hey yo Lütlis und willkommen zurück bei Let's Play Minecraft Tropicraft auf Schweizerdeutsch. Wir gehen da wieder in unsere Welt hier, wie bei jeder Aufnahme da, schon 50 Mal haben wir es gemacht und wissen langsam, wie es geht. Ich muss leider sagen, dass Tropicraft gibt es noch nicht für Minecraft 1.3 oder jetzt ist ja schon 1.3.2 draussen. Oh jö, herzige Spinne, stirb, fettes Viech, ja fein. Aber ich denke, so schlimm ist das nicht und ja, ich habe jetzt einfach mal eine Aufnahme gemacht, weil ich keine Folge mehr habe und ja, das heisst, wir geben jetzt da voll Gummi und chillen da round. Ja, in der letzten Aufnahme war ja ein bisschen viel Kacke gewesen, da wegen dem Ding, wegen dem Portal, das nicht funktioniert, das ist ein bisschen ein Scheissdreck. Und ich habe das halt auch nicht gewusst und ich habe es auch nicht vorher ausprobiert, blöderweise. Jetzt haben wir da unten einfach so einen lässigen Raum da, wo niemand braucht. Wo völlig sinnlos ist da. Scheiss Ding da. Wo nicht braucht so etwas. Ja, Workbench haben wir ja. Gut, dann können wir die nicht mitnehmen. Dann haben wir das Aquarium geschafft letztes Mal und sonst haben wir eigentlich nichts Grossartiges geleistet. Ja. Ich weiss jetzt noch nicht genau, was wir heute sollen machen. Also sicher das kommt mal da rein. Dann haben wir da sonst noch irgendetwas. Ja, so Pflasterstein und Pflasterstein. Haben wir da noch einen Haufen. Das ist super. Richtig super. Dann Glas. Wo haben wir das Glas? Da hinten, glaube ich. Ja, voll. Goodly, very goodly. Dann haben wir da das komische Palmplanks. Kies. Wo kommt der Kies an? Wenn ihr nicht seht, das heisst, wir nehmen mal da rein. Die können wir da rein tun. Boah, ich hoffe, die Musik ist nicht laut. Das ist gut. So, dann. Viel haben wir, Bogen haben wir, Workbench, ein bisschen Erde, ein bisschen Bambu, ein bisschen Odiolit, ein bisschen Dreck. Ah, genau, wir haben alles Deck. Dreck zu viel. Wo ist das denn? Wo? Wieso? Legt es jetzt? Nein, es legt nicht. Gut. Leder da und den kann man nicht mitnehmen. Dann das scheiß Feuerzeug da brauchen wir nicht. Das rühren wir nicht da rein. So nicht unbedingt wertvoll, aber gleich. Kohle und Eisen haben wir eigentlich, ja, Eisen haben wir zu wenig, aber egal. Ich denke, wir gehen jetzt mal auf die Suche nach einem guten Baumplatz. Nicht. Waypoints. Was haben wir da? Keine. Offensichtlich nicht, hä? Dann machen wir da Add und der Waypoint Name ist Home. Tropicraft. Color. Nein, nicht schwarz. Auch nicht so. So weiß. Dann alles in die Mitte. Aber warte, vorher war er blau, glaube ich. Das ist doch wunderschön, okay. Off. So, jetzt haben wir auch noch so einen krassen Waypoint. So. Ja. Gut. Ja, ich glaube, dann gehen wir mal ein bisschen rumlatschen und mal schauen, wo das wir So ein lässiges Baumhaus können pflanzen. Das heisst, es gibt jetzt wieder mal ein bisschen Latschenrunde. Ich hoffe, das ist okay so. So, jump, jump, jump. Eigentlich könnte man wieder mal Diamant suchen. Also respektive so komische Teiler, wo die dann Diamantblöcke drin haben. Das wäre auch mal noch episch. Und sonst einen fetten Baum würde ich noch gerne finden. Also so einen richtig breiten. Oh, die sind jetzt mal frisch. Können wir die umbringen? Ihr müsst sterben! Wir sind so fett. Du! Schau da! Gestorben ist er. Und du! Fettes Viech. Stirb! Stirb! Autsch! Fette, und du, Grasfrosch. Oh, fein. Eine mampfige Delikatesse. Du, fetter Frosch. Nein! Stirb! Der ist auch verrückt. Autsch! Der hat mich vergiftet. Ist nicht fein. Nein! Ah, puh. Ah, ich hasse die Frösche, sind noch easy schwierig zum Treffen. Oh, was brauche ich? Was haben wir eigentlich da? Bann und 2 und Rückstoß 1. Sehr gut. Können wir richtig gut brauchen. Du, dich schiesse ich jetzt mal mit dem Bogen ab. Fetter Stirb! Gestorben ist er. Wunderbar getroffen haben wir. Sehr gut. So, dann mal eine Runde weiter säckeln. Oh, dort hat es immer noch ein Blatt in der Luft. Genau, da ist doch mal ein Baum abgefackelt. Habe ich das richtig im Kopf? Hey, es laggt. Warum? Ist ein bisschen komisch.